Heute sprechen wir über Tiere. Welche Tiere wohnen auf dem Land und welche Tiere wohnen in der Stadt? Das Schwein lebt auf dem Land. Es ist ein dickes Tier mit rosa Haut und einem kurzen Ringelschwanz. Es hat einen großen Kopf. Das Huhn wohnt auf dem Land. Es hat einen Schnabel. In der Natur fressen Hühner Würmer, Insekten und Körner. Der Hahn lebt auch auf dem Land. Er hat lange Schwanzfedern. Er ist auf dem Hühnerhof der Chef. Am Morgen weckt er alle mit lautem Geschrei auf. Die Katze kann in der Stadt, aber auch auf dem Land wohnen. Ihr Fell ist schwarz, braun oder weiß gefärbt. Die Haare können lang oder kurz sein. Die Katzen hören und sehen sehr gut. In der Stadt oder auch auf dem Land lebt der Hund. Der Hund ist fast das beliebteste Haustier der Welt. Das Fell kann braun, weiß, schwarz oder gefleckt sein. Es gibt Hunderassen mit kurzem oder solche mit langem Fell. Der Schwanz kann lang oder kurz sein. Hunde haben Ohren, Augen und eine Schnauze. Und das ist alles für heute. Dankeschön!